Silberblatt, Knoblauchsrauke, Akelei, Vergissmeinnicht, Schaufgabel, Goldnessel, Taubnesselweiß, Hirtentäschel, Pimpinelle, Vogelmiere und Miere, Rapunzel, Teichschachtelheim und Ackerschachtelheim, Spitzwegerich, Breitwegerich, Stumpfblättriger Ampfer, Melkenwurz, Weißdorn, Beinwell, Giersch, Frauenmantel, Mädelsüß, Bärlauch, Beifuß, Storchschnäbel, Melisse, Minze, Wicke, Wiesenkerbe, Löwenzahn, Liebstöckel, Bohnenkraut, Currykraut, Basilikum, Rucola, Aesop, Salbei, Dill, Oregano, Thymian, Gamanda Ehrenpreis, Gondermann, Günzel, Pfeilchen, Gänseblümchen, Baldrian, Gänsefingerkraut, Walderdbeere, Muskatkraut, Lavendel, Rosmarin, Brennnessel, Hornklee, Rotklee, Hopfenklee, Klettlabkraut, Schillkraut, Fünffingerkraut, Wermut.